So, hallo. Hallo. Herzlich willkommen, Rosemarie. Hallo, Heide. Hallo. Vielen Dank, dass ihr euch Zeit genommen habt. Ich habe hier nämlich eine Zuschrift von der Ulrike, die schreibt: Hallöchen, hätte eine Bitte. Kannst du mal die Omas fragen, wie man ein gutes, selbstgemachtes Rotkraut für Wildbraten und so weiter hinbekommt? Und ist es besser einzufrieren oder wie macht man die Reste haltbar, sodass Portionen bei Gebrauch nur rausgenommen werden können? Da seid ihr jetzt gefragt. Ja, das können wir sagen. Also ich tue auch, wenn ich Blaukraut koche, viel kochen und dann gefriere Ei. Immer das Fertige. Und dann braucht man es bloß auftauen. Und das schmeckt genauso wie vorher auch. Man muss bloß auch nicht zu lange rumstellen. Also ich tue es immer gleich, wenn es noch abgekühlt ist, tue ich gleich Portionen eingefrieren. Okay. Und da friere ich oft 2 Portionen Ei oder so und das ist Heide, nachher gut. Oder hast wie du machst Erfahrung du's? mit Einfrieren oder wie machst du es? Also ich habe von meiner Yogalehrerin einen prima Tipp Aha. und die sagt, die Gläser, je nachdem welche Portion man jetzt braucht, die Gläser eben heiß ausspülen Ja. und dann das heiße Gut, Nein, in dem Fall das Rotkraut, einfüllen, Und sofort zudrehen. den Deckel zudrehen und dann umdrehen. wie bei der Marmelade auf den Kopf stellen. Super. Und das hält sich im Kühlschrank bis zu 6 Monaten. Aha, prima. Ja. Ich tue es also eingefrieren meist. Dann brauche ich nicht aufpassen Ja. und dann muss ich nicht aufs Datum gucken, dann kann ich es rausnehmen, wenn ich es will. Jetzt das Wichtigere. Wie machen wir das Kraut überhaupt? Ja, also ich weiß nicht, wie du es machst, also ich sage es jetzt einmal, wie ich es mache. Ja. Ich tue es halt einhobeln, weil ich will immer frisches Kraut, also nicht so kauf's. Und dann tue ich es einhobeln, also ich habe da so einen Krauthobel und dann tue ich da ein bisschen Salz und Zucker drüber Aha. und tue es ein bisschen drücken, Ja. dann wird es ein bisschen feucht und zieht ein bisschen Brühe. Ja. Und im Während tue ich noch auf dem Herd einen Hafer warm machen mit Fett. Früher hat man Schweineschmalz genommen, heute nehme ich halt einen Butterschmalz. Ja. Und tue eine Zwiebel fein schneiden und den ein bisschen andämpfen. Und dann tue ich das Kraut dazu rein. Ja. Und dann rühre ich es halt ein paar Mal. Man muss halt noch, solange man es nicht abgelöscht hat, dabei bleiben und rühren. Und dann ist das ein bisschen andämpft ist, dann tue ich es ablöschen, tue einen Rotwein rein. Also ist egal was für einen, ob man da einen Trollinger nimmt oder einen Schwarzriesling oder einen Burgunder oder was, ist egal. Mit dem tue ich es noch ablöschen, dann lasse ich es eine Weile kochen. Und dann tue ich einen Äpfel schälen und fein schneiden, dann kommt das auch noch drauf. Und ich tue noch, also in letzter Zeit, was man früher ja nicht so gemacht hat, tue ich halt so Päckler Glühweingewürz rein. Aha. Weil dann kriegt das Gesamte einen guten Geschmack Ja. und man kann es nachher gut rausnehmen. Ja klar, in beide Weil und sonst muss da man weiß ich, was suchen, ist. wenn man Nelke und Sachen rein tut, dann muss man Ja. suchen, wie bringe ich die jetzt wieder raus. Gut. Und der Geschmack ist, also ich finde, es ist einfach gut, wenn man das, und dann tue ich tue auch welche Lorbeerblätter rein, das Ja. hat man noch so wirklich. Ja. Und dann tue ich das rein. Und nachher, wenn es mir nicht sämig genug ist, dann reibe ich so eine rohe Kartoffel ein bisschen rein, fein reiben, und es gibt noch so ein schönes ist eine Bindung drin. Oder im anderen Fall rühre ich ein bisschen Mehl mit einem Wein an und schicke es rein, dann wird es ein bisschen bindig. Also so Geht mache ich. das Und dann schmeckt es halt ab, das merkt man selber noch. Ja. Geht es mit alle Kartoffeln oder sollte man da mehlig kochende nehmen? Na, das ist egal, die wo man gerade bei der Hand hat. Okay, gut. Klar, wenn man mehlig kochende da hat, nimmt man die, aber ja, es geht auch mit den festkochenden. Okay, gut. Also die Kartoffelstärke, die bindet also gleich und dann ist das Kraut ein bisschen sämig. Also so ist mein Kraut, jetzt, wie du es machst, ich weiß nicht. Ähnlich, aber ich verzichte auf den Zucker. Früher habe ich erst einmal eine Speckschwarte unten auf dem Aha. Ja, Boden
braten lassen, Ja. weil das halt einen guten Den Geschmack Geschmack, gibt. ja. Und das Ja. kommt aber darauf an, wozu ich das Rotkraut essen will. Ja. Das passt nicht immer. Ja. Und mit der Zwiebel halte ich das genauso und ich nehme gern einen Spätburgunder, den wir jetzt hier im Glas haben. Und ich mache Zimt und Nelken gemahlen dazu. Ja. Dazu, ja. Eigentlich so, ja, Pi mal Daumen und das schmeckt meistens gut und ich erwische die richtige Portion. Ja. Salzen tue ich relativ wenig Ja. und kochen eigentlich wie du. Und am Ja. Schluss dann Apfel natürlich dazu Ja. und am Schluss vielleicht noch etwas Preiselbeer. Marmelade oder wie man Ja. sie halt gerade Was hat man aus da dem hat, Glas. Das würde natürlich zu Rehbraten wunderbar passen. Es gibt noch so einen fruchtigen Geschmack mit Ja. rein. Die roten Ja. schmecken Ja. ja dann doch nochmal anders Ja. als nur der helle Apfel. Ja. Oder zu Gasbraten gibt es ja auch viel, Ja. das Blaukraut. Und dann habe ich noch jetzt was ganz Neues gelesen in einem Buch über Niedrigtemperatur. Ja. Die machen dann zum Rehrücken ins Rotkraut 5, das kommt natürlich auch auf die Portion des Krauts an, 5 klein geschnittene Feigen Aha. und Granatapfel Sirup oder so Sirup etwas, dazu, ja. ein Okay. paar Löffel. Ja. Ja. Ah, Nach gut. Geschmack. Ja, das ist natürlich was ganz Neues, ne? Ja. Also ich tue ja in der Rehbraten auch gern ein bisschen Marmelade rein, also so säuerliche Marmelade. Ja. Also ich tue meistens von rote Treibler Gelee kochen Ja, und das dann passt tue sehr ich gut. die von dem Gelee und das nein, also das ist also im Blaukraut schmeckt das auch wunderbar. Ja. Also man kann ruhig so irgendetwas nehmen, was man auch selber hat. Ja. Man muss nicht immer ausländische Sachen verwerben. Das ist Und klar. so. Und, Extra dazu und dann kaufen. nehme ich das, oder Ja. wenn ihr Quidditch-Gelee habt oder so, dann tue ich da einen Löffel voll rein. Und es gibt einfach im Blaukraut, also im Rotkraut, einen feineren Geschmack, wenn eben Süß drin ist. Und Ja. durch das tue ich auch vorher schon gleich ein bisschen Zucker drüber, dass es ein bisschen zieht, wenn man es also frisch eingeschnitten hat. Also mir ist halt die salzige Variante Ja. immer lieber, deswegen verwende ich nicht so viel Zucker. Ja. Ja, das ist nicht viel, was man da braucht, aber einfach, dass es ein bisschen einen Geschmack hat. Also, was ich auch schon gelesen habe, was ich ganz passend finde, wenn man einen Braten macht und da dazu dann schon eine schöne Sauce hat, dann einfach so einen halben Löffel, also einen halben Schöpflöffel von der Bratensauce mit ans Kraut dran, dann Ja. schmeckt das Kraut auch ganz wunderbar und passt dann auch oder dazu. so wie wenn man, ich tue ja, wenn ich einen Sauerbraten mache oder sonst so einen Braten, tue ich ja in der Braten auch ein Gelee oder so etwas rein, was man gerade offen hat. Und Ja. das ist, also ich finde, das ist einfach, da kriegt man einen besseren Geschmack rein. Okay, also, dann hoffe ich, dass die Ulrike jetzt genügend Inspiration hat für ihren Jawohl. Weihnachtsbraten und ihr Jawohl. Rotkraut. Da wünschen wir ihr erstmal gute Gesundheit, schöne, Jawohl. entspannte Feiertage und dann einen guten Appetit und gutes Gelingen. Ja. Gutes Jawohl. Gelingen, ja. Ja. Danke euch beiden. Tschüss. Tschüss. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas Butter.